Leute, ich bin's mal wieder, euer F-Stein. Und heute ist ein richtig gutes Video. Heute zeige ich meine echte Stimme. Und so hört sie sich an. Das ist mal was ganz Neues, dass ein YouTuber ohne richtige Stimme anfängt. Und dann eine neue Stimme hat. Das passt. Gut. Nein, das passt. Shit, jetzt habe ich mein Haus voll Nacht. Da hinten ist es. Ich habe schon eine Fischfarm. Hier sind die Fische her. Dort unten, dort noch einer. No. Ja. Und hier sind auch schon Hühner. Und wir werden hier noch ein bisschen verbessern. Naja, schreibt mal in die Kommentare, was man machen könnte, um das hier ein bisschen besser zu machen. Heute zeige ich euch die ganze Welt. Also nicht die komplette, sondern alles anderes. Hier wird irgendwas gebaut. Ich weiß auch nicht, was das ist. Sollen wir dort runtergehen? Komm, wir holen uns ein paar Fackeln und gehen dort runter. Fackeln. Auf die Fackel. Dort oben wurde schon beleuchtet. Hier. Oh, habt ihr das gerade gehört? Das hat mich gerade schon ein bisschen erschreckt. Nix. Ja. Sollen wir uns weiter graben? Ich möchte, glaube ich, hier noch was. Jetzt habe ich doch was gesehen. Hier ist Licht. Okay, könnten wir ja auch mal machen. Nein. Hey, das war doch gerade nicht da, oder? Hä? Ich habe mich gerade einfach 2 Blöcke gebaut. Hier platziere schnell eine Fackel. Ich habe mich einfach 2 Blöcke gebaut. Ich gucke mir nachher das Video nochmal an und gucke, was es war. Erde? Hier, dort war es doch gerade. Dort war das Geräusch wieder. Hä? Ich baue mich jetzt nochmal hoch. Einfach so ein Stück. Okay. Was? Hey, gerade war das doch Erde. Oder war das egal? Ich glaube, das war Erde. Wir haben uns von hier bis nach hier gegraben. Naja, nicht so eine Spitzenleistung, aber ich habe das immer so ein komisches Geräusch gehört. So. Ja. Ich muss immer gucken, ich kann nur ein 6-Minuten-Video machen. Und das ist jetzt schon 12. Also ich höre bald noch auf mit dem Video. Ja. Irgendwas Komisches ist hier. Irgendwas. Vielleicht kommt heute noch ein Video mit Xefi HD in dieser Welt. Und dann werden wir halt probieren, dieses Geheimnis zu lüften. Wenn der will, wenn nicht. Wir besorgen uns jetzt schnell einen Trank der Nachtsicht. Und dann
Das ist auch die neue Version, die 1.13. Trank der Nachtsicht. Und Tränke die Potion. Wo sind die Potions? Also erstmal suche ich hier noch hier. Nein. Ich glaube, das war's. Trank der Nachtsicht, ja. Genau. Ich bin der Beste. Schlau. Ich bin schlau. Ja, ich gehe jetzt mal in irgendeine Höhle. Ich suche die mir mal kurz aus. Weil die eine Höhle haben wir ja schon erforscht. Die nächste müssen wir jetzt schon erforschen. Hey, ich habe Land gefunden. Kein Sand, sondern Land. Juppie. Land. Hä? Das war grad... Ui. Back. Hm? Oh. War doch... Dort. Ja, Höhle. Ab in die Höhle. Ja. Weiter. Und die hat die Höhle nichts gebracht. Dann sehen wir uns nachher wieder. Hey, das Video ist ja noch länger als 6 Minuten 30. Dann sehen wir uns nächstes Mal wieder, wenn es heißt, ich spiele 1.13. Yippie!